Der Mensch Empfangen und genähert vom Weibe wunderbar, Kommt er und sieht und höret und nimmt des Trugs nicht wahr, Gelüstet und begehret und bringt sein Tränlein dar, Verachtet und verehret, hat Freude und Gefahr, Glaubt, zweifelt, wähnt und lehret, hält nichts und alles wahr, Erbauet und zerstöret und quält sich immerdar, Schläft, wachet, wächst und zehret, trägt braun und graues Haar. Und alles dieses wäret, wenn's hochkommt, achtzig Jahr. Dann legt er sich zu seinen Vätern nieder, und er kömmt nimmer wieder.